Schon wieder ein Zeichnen, du Kackpratze? Ja, muss ich gerade. Apfelzimtiger Elefantendurchfall. Seit wann kannst du sprechen? Ich konnte schon immer sprechen. Schließlich habe ich einen Mund. Nein, hast du nicht. Du bist ein Stofftier. Ich bin ein flauschiges Teddybärchen. Ich stehe drauf, wenn man mein Bäuchlein streichelt. Würdest du gerne mein Bäuchlein streicheln? Nein. Würdest du gerne etwas Fleischiges in etwas Flauschigem versenken? Was? Willst du ficken? Gott, nein! Selbst mit einem Bären kann etwas Wunderschönes sein. Okay, ich habe beschlossen, dich ab sofort völlig zu ignorieren. Für immer. Komm schon, du stehst doch auf haarige Kerle. Erst diese beschissene, nervige zweite Persönlichkeit. Und jetzt ein gottverdammter sprechender Bär! Du bist ein ganz schön durchgeknallter Spacko. Das finde ich sexy. Oh Gott, geh mir bloß nicht auf den Sack. Ich würde sehr gerne auf deinen Sack gehen. Soll ich dir ein Lied singen? Der Schlachter von Bangkok, der traf von Schwabschwankow, dann ist er ertrunken, er ist in mir versunken. La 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 la. La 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 Gott, ich schwöre dir, noch ein Wort. Und ich hole Benzin, zünde dich an, bring deine Asche in einen Wald voll lauter schwuler Bären und lass deine Asche von denen vergewaltigen. Weißt du, was bei mir noch flauschig ist? Sag es nicht! Mein Penis! Ah!